Hi, ich bin Christina Denk, Ernährungswissenschaftlerin und Ernährungsberaterin und dein Host bei Rein Pflanzlich, dem Podcast für evidenzbasiertes Wissen über vegane und vegetarische Ernährung. Immer wenn ich von früher erzähle oder von meinem Weg erzähle, wie es jetzt dazu gekommen ist, dass ich Ernährungswissenschaften studiert habe, dass ich vegan geworden bin und so weiter, dann sind die Leute immer sehr schockiert. Niemand würde sich das erwarten, dass ich früher mal eine ganz, ganz andere Person war, als ich jetzt bin. Mein Weg war wirklich ein sehr, sehr langer und sehr steiniger. Also vor allem in Bezug auf mein Essverhalten, meine Ernährung, meine eigene Gesundheit. Und ich wollte das mit euch heute teilen, denn das erklärt, glaube ich, viel über mich, warum ich jetzt die Person bin, die ich bin und vor allem, warum ich in der Ernährungsberatung so aufblühe, warum Gesundheit für mich so wichtig ist und auch warum ich jetzt vegan bin und Menschen dabei helfen will, selbst so gesund wie möglich zu sein. Heutzutage bin ich sehr glücklich, ich bin sehr gesund. Essverhalten, eine gesunde Ernährung ist mir sehr, sehr wichtig. Ich bin nun schon seit 11 Jahren vegan. Ich arbeite seit 3 Jahren in der Ernährungsberatung. Das ist wirklich, es erfüllt mich extrem. Und heutzutage bin ich auch sehr sportlich. Ich bin Pole Dance Trainerin seit einigen Jahren nun schon. Das heißt, ich mache sehr viel Pole Dance und gebe das auch weiter. Ich gehe auch regelmäßig zum Boxen. Ich gehe auch ins Fitnessstudio, mache also klassisches Krafttraining. Und seit kurzem mache ich auch mehr und mehr Cardio. Also ich gehe auch jetzt schon öfter laufen. Gut, aber wie ist es dazu gekommen? Ich werde jetzt ein bisschen meine Geschichte mit euch teilen. Das wird sicher auch nicht einfach, denn es war nicht immer leicht, sage ich mal. Aber ich hoffe, ihr könnt davon auch für euch selbst was lernen. Und ja, deshalb fange ich gleich mal an und starte sozusagen in meiner Kindheit, denn da hat das Ganze angefangen mit dem Thema Essen. Als Kind und als Jugendliche habe ich mich sehr, sehr, sehr ungesund ernährt. Kinder mögen Gemüse ja meist nicht so gern, das weiß ich auch, weil ich in der Ernährungsberatung auch mit Kindern arbeite. Aber bei mir war das nochmal wirklich was anderes. Ich habe Gemüse gehasst, ich hatte so eine starke Abneigung davon. Ich habe vor allem Fleisch gegessen, sehr, sehr viel Fleisch, auch Brot und Nudeln und vor allem Schokolade. Und alles, was mit Schokolade zu tun hat, sehr, sehr viel Nutella vor allem, also Nutella-Brote, und auch Wurst, das waren so meine Hauptnahrungsmittel. Ihr könnt euch vorstellen, dass meine Eltern damit nicht so glücklich waren. Die haben alles versucht, dass ich nur ein bisschen Gemüse, ein bisschen gesünder esse. Aber ich habe mich sehr, sehr stark dagegen gewehrt. Sehr viel, ehrlich gesagt, wissen meine Eltern auch gar nicht. Ich habe sehr viel auch im Geheimen gegessen. Ich habe sehr viel Schokolade immer gegessen, das ich irgendwo zu Hause gefunden habe. Und eben immer, wenn sie vielleicht nicht da waren, meine Eltern, habe ich angefangen zu essen. Ich habe dann sehr, sehr viel auch gegessen. Ich war aber trotzdem schlank, das war das Spannende. Also in der Kindheit und auch in der früheren Jugend. Wie man schon ein bisschen raushört, hat sich dann, oder wie man sich vorstellen kann, hat sich dann bei mir auch eine Essstörung entwickelt und ich habe Binge-Eating entwickelt. Auch davon wussten nicht sehr viele. Das ganz klassisch im Binge-Eating macht man das ja im Geheimen. Ich weiß, ich habe das auch nicht vielen Leuten jemals erzählt, dass ich das hatte. Aber man kann sich so vorstellen, immer wenn ich dann mal alleine war, ich habe mir dann 10 Nutella-Brote gemacht und die mir
wirklich schnell reingehauen. Oder ich weiß noch, einmal habe ich einen halben Kuchen einfach so gegessen. Und ich war immer sehr klein, muss ich sagen. Also ich hatte jetzt keinen großen Kalorienbedarf, aber ich habe dann so unglaublich große Mengen gegessen und mir war so schlecht danach. Klassisch im Binge-Eating, man verliert im Binge-Eating ja auch die Kontrolle über das Essen. Und es ist so schlimm. Also die je gebinged haben, die wissen, wie es ist. Ansonsten kann man sich so schwer vorstellen. Aber es überkommt einem einfach so und man haut sich dann ohne nachzudenken das ganze Essen rein. Man kann es auch nicht wirklich genießen. Und danach fühlt man sich einfach so unglaublich schlecht. Ich denke, ich hätte auf jeden Fall auch eine Bulimie entwickelt. Ich habe auch versucht, mich zu übergeben, aber es ging irgendwie nicht, worüber ich jetzt im Nachhinein natürlich sehr, sehr froh bin, dass mein Körper da nicht mitgespielt hat. Aber das waren so die Jahre meiner Kindheit und meiner frühen Jugend. Es war wirklich nicht schön. Ihr könnt euch vorstellen, dass ich natürlich dann gesundheitlich auch darunter gelitten habe. Ich hatte ständig extreme Bauchschmerzen und meine Verdauung war natürlich auch unglaublich schlecht. Ich hatte extreme Verstopfung. Ich konnte teilweise 5 Tage mal einfach nicht aufs Klo gehen und wusste ja auch nicht, dass das nicht normal ist. Woher sollte man das als Kind ja auch wissen? Und ich habe das alles ja auch versteckt und niemanden davon erzählt, dass es mir so schlecht geht. Ich habe auch immer sozusagen vorgespielt, dass es mir so gut geht. Also auch in der Schule, ich war immer eine sehr gute Schülerin, eine Streberin und habe alles Negative natürlich versteckt, wie man es eben so gern macht. Mir ist es wirklich schlecht gegangen. Ich weiß noch, ich hatte so wenig Kraft. Ich erinnere mich noch oft, also in der Schule beim Frühstück wollte ich von da, wo die Zeitungen bei uns zu Hause sind, wollte ich mir eine nehmen und die zum Frühstückstisch rübertragen. Und ich weiß noch, dass ich fast eine Zeitung nicht tragen konnte, weil die so schwer war. Und das ist jetzt, wo ich im Nachhinein mal das überlege, das ist einfach so verrückt und das tut mir auch irgendwie für mein altes Ich total leid. Mir ging es wirklich nicht gut und eigentlich sollte es Kindern und Jugendlichen, also das war eher dann in meiner Jugend, würde ich sagen, eigentlich soll es einem da viel, viel besser gehen. Aber ich wollte meine Energie auch sparen dann für die Schule, weil das war mir sehr, sehr wichtig, dass ich da gut bin, dass ich da gut performe, was ich auch gemacht habe. Aber körperlich ging es mir gar nicht gut. Ich habe auch Sport sehr, sehr gehasst in der Schule. Ich war immer die beim Völkerball als letztes gewählt wurde, weil ich einfach sehr schlecht war. Ich war unglaublich unfit. Ich war auch sehr ängstlich. Und ich habe Sport gehasst. Also das war wirklich sehr traumatisierend immer in der Schule. Und ja, das waren so meine ersten paar Jahre. Ich weiß auch noch, dass ich mit 13, 14 mir dann immer dachte, jetzt habe ich mich schon so lang so unglaublich ungesund ernährt und meinem Körper ging es so schlecht. Und ich habe mich in meinem Körper so unwohl gefühlt. Und dann habe ich mir immer gedacht, jetzt im Nachhinein, das ist ja total irrational, aber ich habe mir immer gedacht, okay, es ist eh schon alles egal. Also du wirst nie ein schönes Leben haben, du hast dir schon alles verbaut. Es ist eh schon wurscht, so ungefähr. Ja, gut, dass ich das aus heutiger Sicht anders sehe, aber ja, oftmals als junge Person denkt man so, vor allem wenn man mit niemandem über diese Dinge spricht. Dann mit circa 16 Jahren, glaube ich, kam bei mir ein Umdenken. Ich weiß nicht mehr genau, was der Auslöser war, aber irgendwie dachte ich mir, jetzt reicht's. Ich will mich gesund ernähren. Ich will nochmal die Kurve kratzen, dachte ich mir damals. Und dann habe ich angefangen, mich gesünder zu ernähren. Ich habe angefangen zu kochen und habe angefangen, mich mit Ernährung zu beschäftigen.
Da war generell eine Phase in meinem Leben, wo sich sehr viel bei mir verändert hat. Also ich weiß noch, da irgendwie im Kopf gab es da so einen Shift. Ich habe angefangen, über mich mit der Ethik mehr auseinanderzusetzen. Also ich habe mich immer sehr für Philosophie interessiert. Seit ich ca. 13 war, habe ich angefangen, Philosophie und Psychologie Bücher wirklich zu verschlingen und habe einfach sehr, sehr viel reflektiert und bin natürlich da aufs Thema Ethik gestoßen. Also ich habe auch viele Autoren damals schon gelesen. Gut, ich habe Nietzsche gelesen, ich habe Schopenhauer gelesen, aber dann auch mehr zum Thema Ethik, Peter Singer und so weiter. Ein bisschen ungewöhnlich für eine Jugendliche, ja, aber ich war immer schon ein bisschen eigen. Und irgendwie habe ich dann erkannt, dass das Tiere sind, die ich da esse. Also das hört sich eigentlich jetzt seltsam an, natürlich sind es Tiere, aber so als Kind und Jugendliche, man weiß es zwar, aber man weiß es auf einem oberflächlichen Level. Und irgendwie habe ich das mehr und mehr reflektiert und dachte ich dann, okay, das ist eigentlich nicht okay, was ich da mache. Eigentlich will ich das nicht unterstützen. Und ich dachte mir, eigentlich muss ich vegan werden. Das war jetzt nun schon vor 12, 13 Jahren, wo das Thema Veganismus noch nicht so verbreitet war, vor allem nicht am Land. Also ich komme vom wirklich Kuhdorf. Da gab es, glaube ich, nicht mal Vegetarier. Und der Begriff Veganismus war mir nicht so geläufig. Aber irgendwie habe ich gemerkt, also als ich das realisiert habe, dass was da wirklich passiert mit den Tieren, wusste ich, okay, das Endziel wird jetzt sein, vegan zu werden. Dann habe ich angefangen, bewusst sehr, sehr viele Videos zu schauen, eben über Produktion von Fleisch oder generell tierischen Lebensmitteln. Und ich habe dann auch angefangen, wirklich sehr obsessiv über Ernährungsthemen zu lesen. Ich habe sehr viele Bücher gelesen. Ich weiß auch noch so von also von Studien, habe ich mal Materialien runtergeladen, also Unimaterialien eigentlich, die öffentlich von gewissen Unis zugänglich waren, also zu den Themen Ernährungswissenschaften und auch Psychologie. Psychologie war nämlich immer schon, auch vor der Ernährung, ein großes Interessensthema für mich. Und dann habe ich mich da total reingelesen. Ich habe dann im Rahmen von meiner Matura, früher musste man noch so Spezialgebiete schreiben zu Themen, da habe ich in Englisch habe ich mein Spezialgebiet zum Thema The China Study geschrieben. Das ist so eine Studie, eigentlich eine recht schlecht konzipierte Studie, wie ich heutzutage weiß, aber ja, jedenfalls eine Studie zum Thema vegane Ernährung und in China, dass eben die Personengruppen, die sich pflanzlich ernähren, weniger Krebs haben. Und das habe ich so ein bisschen als Rahmen verwendet, dass ich mir dachte, gut, jetzt werde ich vegan und berichte da auch meine persönliche Erfahrung damit und bereite eben die Daten von der China Study auf für eben meine Englisch-Matura. Ich habe dann angefangen, extrem viel selbst zu kochen, denn meine Eltern sind nicht vegan und auch nicht vegetarisch, sondern ernähren sich klassisch wie am Land mit eher viel Fleisch. Da habe ich eben selbst gekocht. Also ich war immer schon so, wenn ich gewisse Dinge will oder gewisse Werte habe, dann stehe ich sehr dazu und dann ziehe ich das durch. Und dann bin ich auch sehr stur. Was ich eigentlich heutzutage als eine gute Eigenschaft auch sehe, also bei gewissen Themen zumindest. Und das war wirklich eine wunderschöne Umstellung. Also ich habe mich zuerst ja schon, als ich noch omnivor war, mich schon angefangen, gesünder zu ernähren. Und das war schon richtig cool. Und dann auch nochmal das mit dem Vegan hat nochmal viel mehr gemacht. Mir ging es auch sofort deutlich besser. Ich weiß noch, ich hatte plötzlich so viel Energie. Ich war so wach. Ich hatte so eine mentale Klarheit auch. Und es war auch so spannend, neue Lebensmittel zu entdecken, die ganzen Sojaprodukte. Es gab zwar damals noch nicht so viele vegane
Ersatzprodukte, aber ich habe eben sehr viel mit Linsen gekocht und mit Getreide, also sehr Whole Food, eine sehr Whole Food Plant-Based Diet, wie man sagen wird. Und das war wirklich total schön. Und ich habe da eine ganz neue Welt entdeckt. Was für mich auch extrem positiv war im Rahmen der Umstellung auf vegan, das Psychische. Ich habe eben gemerkt, dass das sozusagen mein neuer Weg sein sollte. Und das war so schön, dass ich das dann auch lebe. Und ich wusste, dass ich da zu diesen Grausamkeiten, die da den Tieren angetan werden, nicht mehr so aktiv beitrage. Und das hat sich psychisch extrem erleichternd angefühlt. Und ich finde, es ist auch einfach immer wichtig, die Psyche beim Thema Gesundheit und auch Ernährung mit einzubeziehen. Und deshalb war das Ganze, diese Umstellung auf vegan, einfach auch wunderschön für mich. Ich war nicht sofort vegan, das muss ich auch dazu sagen. Zuerst habe ich mich wirklich von einem Tag auf den anderen auf pesketarisch umgestellt und dann ein paar Monate später wurde ich ganz vegan. Ich habe das auch alles dokumentiert im Rahmen von diesem Spezialgebiet, was man für die englische Matura schreiben muss. Und das auch im Nachhinein zu lesen, ist so schön. Also ich war wirklich, wirklich sehr begeistert und ja, es war ein riesen Schritt für mich. Ja, aufgrund dieser positiven Veränderungen wollte ich dann natürlich noch mehr über das Thema Ernährung wissen. Ich habe, wie schon gesagt, unzählige Bücher gelesen, konnte damals aber noch nicht so sehr zwischen guten und schlechten Büchern, zwischen Pseudowissenschaft und Wissenschaft unterscheiden. Natürlich nicht. Dann bin ich auch mal so ein bisschen in die Rohkost-vegane Szene abgerutscht, weil natürlich, wenn man sich nicht auskennt und man liest da und denkt, ja, das hat ein Arzt geschrieben, das muss ja gut sein, dann glaubt man das ja auch. Ich war jetzt nicht Rohkost-Veganerin, aber habe dann teilweise, früher gab es auch dieses Rotel 4, habe das sehr probiert, habe versucht, High Carb zu essen. Was jetzt evidenzbasiert gesehen natürlich absolut keinen Sinn macht. Aber genau, deshalb kenne ich das Ganze auch mit, man informiert sich und man denkt dann, das ist die eine Ernährungsweise, die gesund ist. Und ich dachte das oft mal. Ich dachte dann zu einem Zeitpunkt, diese High Carb, Low Protein, vegane Ernährung oder Rohkosternährung oder Rotel 4 Ernährung ist die gesündeste. Das ist die eine Ernährungsform, die gesund ist. Was natürlich jetzt aus heutiger Sicht, aus meiner Sicht als Ernährungswissenschaftlerin, absolut keinen Sinn macht. Genau. Aber gut, ich war eben dann wirklich besessen davon, mehr zu erfahren und zu erfahren, wie es wirklich ist. Weil dann habe ich plötzlich immer mehr verschiedene Meinungen gehört, dass nicht vegan gesünder ist, dass vegan das Gesündeste ist, dass im veganen Bereich, Rohkost das Gesündeste ist oder Whole Food Plant-Based. Ich habe so viel Verschiedenes gehört und habe mich nicht mehr ausgekannt. Was soll ich denn jetzt wirklich machen? Was ist jetzt wirklich am besten? Warum gibt es so viele verschiedene Meinungen dazu? Und deshalb, ging es dann weiter mit meinen vielen Recherchen. Ich habe dann angefangen, Studien zu lesen. Das war natürlich sehr schwer, also wenn man keine Ahnung hat, wie man Studien liest, wenn man sich mit Statistik null auskennt. Und ja, in der Schule, auch im Gymnasium, hat man zwar ein bisschen Statistik, aber das ist jetzt natürlich nicht tiefgehend genug. Auch Englisch, das Englisch in Studien, auch wenn mein Englisch immer sehr gut war, Englisch in Studien ist dann doch recht komplex. Aber es war dann eigentlich sehr, sehr schwer. So. Dann war es so, dass ich ja eigentlich, mein ursprünglicher Plan war immer, dass ich nach der Matura anfange, Psychologie zu studieren. Das wollte ich immer schon, weil mich Psychologie und auch Philosophie immer schon so fasziniert hat. Ich hätte dann auch, also nach der Matura habe ich ein Au-pair-Jahr in Frankreich und dann auch England gemacht und habe mich dann an einer englischen Universität beworben und habe sogar einen Studienplatz bekommen, worüber ich sehr stolz war. Aber das war für Psychologie. Ich habe mich für Psychologie beworben. Immer mehr dachte ich aber dann, jetzt hätte ich zwar diesen Studienplatz, aber eigentlich will ich jetzt mehr über Ernährung auch wissen. Das war der Grund, warum ich dann nach Wien gegangen bin. Denn in Wien gibt es beides, Ernährung und Psychologie. Ich habe dann zuerst mein Bachelorstudium Ernährungswissenschaften begonnen und
bin dann so mehr in das Thema eingetaucht. Und es war sehr interessant. Anfangs Ernährungswissenschaftenstudium stellt man sich immer ganz anders vor, als es ist. Es ist erstmal viel Chemie, sehr viel Naturwissenschaft, sehr viel Labor, sehr viel naturwissenschaftliche Grundlagen einfach. Und im Laufe des Bachelorstudiums habe ich immer mehr gelernt, dass ich nichts weiß. Der klassische Dunning-Kruger-Effekt. Am Anfang, wenn man sich anfängt, mit irgendwas zu beschäftigen, denkt man sich, ich weiß ja so viel, ich habe ein paar Bücher gelesen, ich kenne mich super aus. Und je mehr man sich mit dem Thema beschäftigt, desto mehr weiß man, dass man sozusagen nichts weiß. Übertrieben gesprochen. Aber nach dem Bachelorstudium habe ich mich wirklich nicht sehr kompetent gefühlt, ehrlich gesagt. Also ich hätte mich auch niemals getraut, nach dem Bachelorstudium Ernährungsberatung zu machen, weil man hat im Bachelorstudium wenig Ernährung. Die naturwissenschaftlichen Grundlagen, es ist einfach mal so viel, das glaubt man gar nicht. Da kommt man noch gar nicht so richtig in die Ernährung rein. Kurzer Background auch, ich muss sagen, war halt immer schon sehr perfektionistisch und ich hasse es, wenn ich mich nur oberflächlich mit irgendwas auseinandersetze, weil ich denke mal, das bringt sich einfach nichts und ich will mich, wenn dann, schon gescheit irgendwo auskennen und nicht irgendwie so ein Halbwissen verbreiten, weil das war genau das, was mich immer so gestört hat, dass im Ernährungsbereich, dass es so viele verschiedene Meinungen gibt. Der glaubt das, der sagt das, gerade über vegane Ernährung. Was stimmt denn nun wirklich? Vor allem bei der veganen Ernährung war es ja auch so oder ist es nach wie vor so, dass natürlich viele Personen, so wie auch ich, auch ethisch motiviert sind. Und dass dann Biases reinrutschen können. Und das war mir immer schon wichtig, das nicht zu haben, dass ich so gut wie möglich Biases vermeide. Auch wenn natürlich niemand von uns 100% immer objektiv sein wird. Und dann habe ich nach dem Bachelorstudium gleich das Masterstudium begonnen und parallel mich natürlich selbst angefangen, sehr stark einzulesen, viele Studien zu lesen. Das hat man im Laufe des Masterstudiums auch immer mehr gelernt. Wie interpretiert man Studien? Worauf muss man da bei der Qualität achten? Und so ging das dann weiter. Ich hatte dann auch diverse Jobs im Ernährungsbereich. Nichts hat mich so wirklich sehr erfüllt, muss ich ganz ehrlich sagen. Und war meist auch sehr eintönig. Und ich habe dann auch angefangen, Psychologie zu studieren, weil ich einfach wusste, wenn ich das nicht mache, werde ich es irgendwann bereuen. Und ich wusste auch, dass es damit ich die Ernährung besser verstehe, damit ich Essverhalten besser verstehe, das einfach super wichtig ist. Auch das Thema Essstörungen hat mich immer schon super fasziniert. Da habe ich auch im Ernährungswissenschaftenstudium bei gewissen Seminararbeiten immer einen Fokus drauf gehabt, habe sehr oft über Essstörungen geschrieben, weil ich aus eigener Erfahrung da natürlich Interesse hatte. Genau, das habe ich jetzt gar nicht erwähnt. Das Binge-Eating habe ich dann eigentlich mit so der Umstellung auf die vegane Ernährung mehr und mehr abgelegt, spannenderweise. Ich war auch damals in Psychotherapie, aber das muss ich sagen, hat mir jetzt nicht so viel geholfen, auch wenn ich ein großer Fan von Psychotherapie bin. Aber genau, das mit dem Binge-Eating, das habe ich schon mit ungefähr 17, 18 Jahren dann immer mehr abgelegt, worüber ich sehr, sehr froh bin, dass das so gut geklappt hat. Genau, dann im Studium, auch in meiner Studienzeit habe ich dann noch mit Sport begonnen. Als ich 20 war, habe ich mit Pole Dance begonnen, wurde plötzlich super sportlich, habe das dann auch, ich übertreibe es immer gern, mache dann Dinge auch immer bis zum Extrem. Habe sehr viel Pole gemacht, bin dann 3 Jahre später auch schon Trainerin geworden, habe auch geboxt. Genau. Und jetzt war ich beim Masterstudium Ernährungswissenschaften. Das war auch super spannend. Da habe ich auch immer mehr gemerkt, dass auch eben die veganen Biases, dass auch die veganen Bücher, die ich früher gelesen habe, da gibt es eben The China Study, das How Not to Die, ich glaube Reversing Diabetes heißt das von Dr. Neil Barnard, eins über Herzinfarkt von Esselstyn, dass die alle eigentlich jetzt auch nicht sehr, sehr, sag mal, gut sind. Einfach populärwissenschaftliche Bücher. Wurde sehr viel gecherrypickt und
Das war natürlich teilweise sehr nüchtern zu sehen, dass so viel Literatur einfach so schlecht ist und dass auch so viel Biases gibt im veganen Ernährungsbereich. Ist natürlich keine Überraschung, gibt's überall. Aber das dann mal von der anderen Seite, von der Seite als Person, die sich nun schon ein bisschen damit auskennt, zu sehen, war schon irgendwie erschreckend teilweise. Dann zum Ende hin von meinem Masterstudium habe ich mal bei einer Ernährungsberaterin ein Praktikum gemacht. Eigentlich wird einem im Studium immer abgeraten, davon Ernährungsberatung zu machen. Die Professoren sagen immer, dass das nicht klappt, dass man auch davon nicht leben kann und dass man das einfach nicht machen soll. Diese Ernährungsberaterin hat mir aber das Gegenteil gezeigt, dass das geht. Dass man auch Ernährungsberatung machen kann und auch davon leben kann. Und dann dachte ich mir, das wäre eigentlich genau das, was ich will. Ich will Menschen helfen. Ich will Menschen, denen es vielleicht so ging wie mir früher, helfen. Die Personen, die versuchen, sich gesund zu ernähren, wo es aber nicht klappt. Auch das habe ich jetzt gar nicht erzählt, ich hatte natürlich immer wieder dann, als ich das Binge-Eating abgelegt habe und angefangen habe, mich ausgewogener zu ernähren, spannenderweise habe ich aber dann auch oft trotzdem sehr viel gegessen und habe auch ordentlich zugenommen. Ich habe mal in einem halben Jahr, als ich nach England gegangen bin, 10 Kilo zugenommen. Und ich bin sehr klein und eher schlank normalerweise und da ist das schon sehr, sehr viel. Und ich habe alles probiert, um abzunehmen. Es war wirklich schlimm. Und es hat nicht geklappt. Es ging erst dann mehr und mehr, als ich dann am Anfang des Studiums, als ich in Wien war und mehr in meine Routine gefunden habe und bewusst auf eine gesunde Art und Weise dran gearbeitet habe. Also ich habe wirklich alles, nicht nur die Essstörung, das Zunehmen, das zu wenig Gewicht, ich habe wirklich alles schon hinter mir. Die Verwirrung mit was ist jetzt gesund. Und ich dachte mir in der Ernährungsberatung, da kann ich genau diesen Leuten helfen, die das auch schon alles hinter sich haben, denen es so schwer fällt einfach. Und wo ich auch mit der psychologischen Komponente weiterhelfen kann. Natürlich darf man mit einem Psychologiestudium keine Psychotherapie machen. Das ist nämlich in Österreich eine andere Art von Ausbildung. Aber ich wusste, dass das psychologische Wissen mir doch helfen wird, bei dem, wie kann man die Ernährungsstrategien umsetzen, wie kann man Verhaltensweisen verändern, damit man sie auch gut beibehalten kann. Und wie kann man das Ganze auch machen, dass es einfach gesund ist, nicht nur für den Körper, sondern auch für die Psyche. Ich hatte auch selbst in meiner Vergangenheit mit Depressionen und Panikattacken, also einer Angststörung, sehr viel zu tun und weiß auch, wie das die Ernährung beeinflussen kann, beziehungsweise wie die Ernährung diese psychischen Störungen beeinflussen kann. Und deshalb das Thema Psychologie war deshalb immer schon super, super groß für mich. Genau, aber zurück zu meinem Weg. Genau, ich habe das Praktikum bei der Ernährungsberaterin gemacht, gesehen, das kann wirklich funktionieren und ich dachte mir, ja, das ist es. So kann ich das wirklich alles kombinieren und wirklich endlich das machen, was ich machen will. Und das habe ich dann gemacht. Ich habe mich selbstständig gemacht. Als ich noch im Masterstudium war, als ich noch Psychologie nebenbei studiert habe ich angefangen, mir selbst eine Webseite zu basteln, mein Branding zu machen. Ich hatte keine Ahnung von Business, habe mir das alles irgendwie beigebracht und habe vor nun 3 Jahren, 2021, mich selbstständig gemacht. Am Anfang war das natürlich nicht so leicht. Auch man unterschätzt absolut, was man als Selbstständige alles machen muss. Die Buchhaltung, die Webseite, man sollte eine E-Mail-Marketing machen, Instagram, Social Media. Das unterschätzt man komplett. Und auch bei den Ernährungsberatungen, wie viel Arbeit das ist, eine Ernährungsberatung, also eine sehr individuelle Ernährungsberatung vorzubereiten, teilweise auch nachzubereiten. Und ich hatte immer schon diese extrem hohen Ansprüche an mich, teilweise ja überhöhte Ansprüche, ganz ehrlich. Ich denke mal wahrscheinlich, das war immer zu viel. Aber diesen überhöhten Anspruch, mich immer optimal vorzubereiten, immer auf dem aktuellen Stand der Wissenschaft zu sein, damit ich meinen KlientInnen wirklich das Optimum mitgeben kann.
Das war dann wirklich auch oft sehr stressig. Man kann sich natürlich vorstellen, dass Selbstständigkeit plus Doppelstudium nicht so einfach war. Und Pole Dance habe ich immer schon nebenbei oder unterrichte ich schon seit Jahren nebenbei, aber das nur wenige Stunden pro Woche. Und ja, aber ich bin es generell gewohnt, sehr, sehr viel immer zu leisten. Ich habe mir da immer sehr viel mir selbst auferlegt, dass ich so viel leisten muss, was auch natürlich kein gesunder Gedanke ist. Und es ist in unserer Leistungsgesellschaft zwar so verbreitet und wird auch als was Gutes angesehen, aber ich kann sagen, dass das natürlich nicht gut war. Also ich war in meinem Leben so oft knapp an einem Burnout. Ich kann es gar nicht sagen. Oder einmal, glaube ich, hatte ich auch ein leichtes Burnout. Kurz nachdem ich selbstständig geworden bin, weil es noch nicht genug war, dachte ich auch noch, so, eigentlich wollte ich immer mal ein Auslandssemester machen. Und das könnte ich eigentlich im Rahmen meines Psychologiestudiums machen. Und das habe ich dann auch gemacht. Dann war ich ein halbes Jahr in Australien im Rahmen meines Psychologiestudiums, während ich meinen Master noch abgeschlossen habe und während ich selbstständig war und somit dann immer via Zoom meine Online-Beratungen teilweise um verrückte Uhrzeiten um 5 Uhr in der Früh oder so abgehalten habe, weil Zeitverschiebung zu Australien ist ja recht groß. Und das war echt anstrengend, vor allem weil der Psychologie in Australien auch wirklich schwierig ist. Definitiv schwieriger als hier. Australien war aber eine super Zeit für mich. Also es war sehr, sehr belastend, aber zumindest akademisch gesehen, das Psychologiestudium war super spannend. Ich habe da einen Schwerpunkt auf Ernährungspsychologie gesetzt, wo wir auch viel gelernt haben, eben über Verhaltensveränderung und generell alles, was mit Ernährungspsychologie zu tun hat, Essstörungen, auch Ernährung, beispielsweise bei ADHS und Autismus. Generell, das sind Themen, die mich extrem interessieren. Und das war einfach wirklich eine spannende Zeit. Dann glaube ich aber, dass ich in einem kleinen Burnout gelandet bin. Aber habe mir dann vom Studium, also ich habe dann Master abgeschlossen gehabt, Psychologiestudium hatte ich dann Ferien und dann habe ich mich mal nur auf die Arbeit fokussiert, was auch mal schön war. Jetzt bin ich wieder in Wien. Ich habe meine Praxis, ich arbeite mit meinen KlientInnen hier vor Ort in Wien, aber auch online. Das ist auch schön. Ich habe KlientInnen in ganz Österreich, auch in Deutschland. Teilweise sogar auch weltweit. Hin und wieder habe ich Beratungen auf Englisch. Bei einer amerikanischen Klientin, Australierinnen habe ich auch. Und das ist immer super, super spannend. Also heutzutage könnte ich nicht glücklicher sein. Ich schaffe es jetzt auch schon ein bisschen weniger zu arbeiten. Ich habe auch Freelancerinnen, die für mich arbeiten. Denen kann ich Arbeit abgeben. Sonst wäre das auch einfach zu viel. Das Social Media ist beispielsweise einfach sehr, sehr viel Aufwand. Und so kann ich mich mehr auf das Ernährungswissenschaftliche, das, was mir wirklich am meisten am Herzen liegt, fokussieren. Ich verbringe sehr viel Zeit damit, Studien zu lesen. Ich versuche immer am aktuellsten Stand der Wissenschaft zu sein. Aber ich versuche mir heutzutage auch nicht mehr so einen großen Stress zu machen damit. Ja, ich versuche so unbiased wie möglich, also so objektiv wie möglich, das Ganze zu machen, da ich natürlich auch selbst vegan bin und da das nicht mit einfließen lassen will. Also ich will die Datenlage so darstellen, wie sie ist und nicht irgendwie verändern, nur weil ich vegan bin und weil ich will, dass jeder vegan wird. Nein, ich will den Menschen helfen, da wo sie sind. Also ich habe natürlich sehr viele vegane und vegetarische KlientInnen, aber auch omnivore KlientInnen. Und ich will dann niemanden von irgendwas überzeugen. Mir ist es wichtig, dass das Ganze so evidenzbasiert wie möglich darzustellen und dabei auch eben die Menschlichkeit nicht zu vergessen. Ich sehe das immer so schön in der Interaktion mit meinen KlientInnen, dass diese psychologische Seite so eine große Rolle spielt. Teilweise sogar wichtiger als die ernährungswissenschaftliche Seite. Diese Beziehung zwischen mir und den KlientInnen, die Empathie, das aktive Zuhören, dass das einfach so, so wichtig ist. Die Menschen wollen sich verstanden fühlen
wollen, dass man ihnen zuhört. Und das ist einfach sehr wichtig. Ernährungswissenschaft ist nur ein Teil von dem Ganzen. Und das weiß ich ja selbst mit meinem Hintergrund. Mir wurde früher oft gesagt, ja, iss mehr Gemüse, das wäre gesund, iss mehr davon. Aber es ging nicht und da gab es einfach noch viel, viel mehr. Es ist jetzt auch sehr spannend, so auf der anderen Seite von dem Ganzen zu sein. Früher habe ich ErnährungswissenschaftlerInnen, ÄrztInnen verfolgt, deren Inhalte konsumiert, deren Bücher gelesen. Und jetzt, wo ich auf der anderen Seite bin, ist es auch sehr spannend. Ich finde es so schön, dass ich mit vielen ErnährungsberaterInnen auch sehr eng bin, dass wir uns austauschen, dass wir uns nicht als KonkurrentInnen sehen. Das finde ich wunderbar und so sollte es auch sein. Natürlich sehe ich aber auch andere Aspekte. Ich sehe manchmal, dass es sehr viel auch Ungutes im Ernährungsbereich gibt. Beispielsweise wollen mich immer wieder, was ich nicht so toll finde. Ich persönlich finde das gar nicht toll und dazu stehe ich auch. MLM, also Multilevel-Marketing-Firmen, wollen mich immer wieder werben dafür, dass ich deren Nahrungsergänzungsmittel verkaufe. Und das werde ich einfach nicht machen. Das geht so gegen meine Werte. Ich habe natürlich Kooperationen mit Supplementefirmen, wo ich Affiliate-Codes habe, also Rabattcodes für meine KlientInnen, wo ich Provision bekomme. Das natürlich, ich denke, da spricht auch nichts dagegen. Das ist auch das, was es mir hilft, Dinge wie diesen Podcast zu finanzieren. Das wäre ansonsten nicht möglich. Also was ich davon an Provisionen bekomme, fließt alles wieder in die Community rein. Also das gibt dann kostenlosen Content sozusagen. Aber teilweise, wie Menschen versuchen, in dem Bereich Geld zu machen, das finde ich teilweise nicht sehr schön. Ich sehe auch teilweise, dass nicht jeder sehr gut arbeitet, was ich sehr oft kritisiere, dass ÄrztInnen, nicht alle natürlich, es gibt immer Ausnahmen, aber sehr oft nicht so viel über Ernährung wissen und trotzdem versuchen, die Infos weiterzugeben und das stimmt auch oft einfach nicht. Oder auch, dass manche Personen im Bereich einfach falsche Informationen verbreiten. Ich denke, das hat eigentlich nie einen schlechten Hintergrund. Ich denke, niemand will was Böses. Das glaube ich einfach nicht. Ich glaube immer das Gute im Menschen. Aber genau das ist es, was mich ja so stört. Missinformation, Falschinformation, unreflektierte Aussagen von beispielsweise auch Influencern, Fitnessinfluencern, Ernährungsinfluencern, Personen, die einfach keinen fundierten Hintergrund haben. Das sehe ich sehr, sehr, sehr kritisch und dazu stehe ich auch. Ich würde sagen, ich versuche immer alles sehr differenziert zu sehen und versuche eben das Beste in den Menschen zu sehen. Aber natürlich sage ich ganz klar, es nervt mich extrem, wenn Personen keinen fundierten Hintergrund mitbringen und dann beispielsweise über Ernährung sprechen, als würden sie sich auskennen. Und das kann gefährlich werden. Weil ich kenne auch die andere Seite. Ich weiß, wie es ist, eine Person zu sein, die diesen Content dann konsumiert und die dann diese Informationen ernst nimmt. Und Ernährung ist sehr, sehr wichtig für die Gesundheit, wie ich vor allem weiß. Ich weiß, wie es mir heutzutage geht. Ich weiß, wie es mir früher ging. Und dieser Unterschied ist so, so groß. Deshalb bin ich so leidenschaftlich bei dem ganzen Thema. Und deshalb ist es mir so wichtig, dass die Leute richtige Informationen bekommen oder zumindest auf aktuellen Stand der Wissenschaft. Ich sage natürlich auch, die Ernährungswissenschaft ist jung und es gibt so viel, was wir nicht wissen. Aber ich denke, der aktuelle Stand der Wissenschaft ist das Beste, was wir haben. Natürlich sage ich nicht, dass ich immer perfekt bin, absolut nicht. Jeder von uns wird Fehler machen und ich habe bestimmt auch schon genug Fehler gemacht. Sollte ich auf Fehler draufkommen oder die mir jemand mitteilen, natürlich sehr gerne, kann man immer drüber sprechen und dann würde ich das auch einfach veröffentlichen und das revidieren. Aber mir ist es auch immer wichtig, einfach mein Bestes sozusagen nach bestem Wissen und Gewissen zu geben. Und genau, das liegt mir so stark am Herzen und ich glaube, ihr wisst jetzt mehr und mehr, warum. Ich war sehr ungesund, mir ging es sehr schlecht. Ich hatte so einen großen Kampf immer mit dem Essen. Ich kann es euch wirklich gar nicht sagen. Es war so ein Kampf. Die Gedanken ums Essen haben mich so konsumiert.
ich habe mich wie von so einer fremden Kraft bestimmt gefühlt, wie eben so ein Zwang einfach, wie beim Binge-Eating. Und jetzt fühle ich mich so viel freier und Essen ist so was Schönes und ich freue mich so, mich gesund zu ernähren und auf mich zu schauen und Sport zu machen. Und ich will einfach, dass jeder von euch dasselbe erleben kann, dass Ernährung leicht oder halbwegs leicht ist. Ich sage nicht immer, dass das für mich ganz einfach ist, absolut gar nicht. Aber einfach, dass man sagt, man ist mit dem Essverhalten halbwegs im Reinen. Man weiß ungefähr, was man dem Körper warum geben soll. Man fühlt sich halbwegs wohl im Körper und man isst, weil man sich was Gutes tun will. Man respektiert den eigenen Körper und schätzt sich auch mit dem Essen sozusagen wert, mit der gesunden Ernährung. Ich wünsche mir wirklich, das ist das eigentlich, was ich mir am meisten wünsche und was ich mir von Herzen wünsche und was ich eigentlich auf meinem Weg machen will, dass ihr das Ganze auch so erlebt. Also das Positive, nicht wie in meinen Anfängen, sondern dass man sich so gut fühlen kann und dass man auch einfach ein bisschen Wissen hat. Das ist mir auch wichtig, weil ich habe mich damals im Informationsdschungel absolut nicht orientieren können. Und wenn man so ein bisschen Basiswissen hat, die Informationen so ein bisschen bewerten kann und weiß, was einem für sich selbst gut tut, das ist einfach so schön. Und das ist das Wichtigste für mich, dass ihr das auch mehr und mehr so mitbekommt. Genau. Ja, das ist mein Weg. Wahrscheinlich habe ich sehr viel vergessen, wie es dann oft so ist. Aber ich freue mich schon auf zukünftige Podcast-Folgen und vor allem freue ich mich einfach weiter in diesem Bereich zu arbeiten und das Ganze weitergeben zu dürfen. Und ich freue mich auf die nächste Folge. Abonniert sehr, sehr gerne den Podcast, lasst eine Bewertung da, ich würde mich sehr freuen. Gebt mir auch super gern Feedback via Instagram @Christina_denk mit 2G oder schreibt mir auf meiner Webseite www.christinadenk.com und bis zum nächsten Mal. Tschüss!